Ich habe drei Beine. Ja, ich auch. Immer. Ungefähr sogar alle gleich noch, ey. Nein, ich bin nicht kleinwüchig. Ich bin nicht kleinwüchig. Ich bin nicht kleinwüchig. Okay. Nee, Treppchenbögel. Nein. Kannst du schon ruhig grad hier? Oh, ein bisschen. Wenn ein Detektiv der Größten... Ach, leck mir doch die kleinen Fritterklötene. Was? Okay. So, äh... Ach so, hab drei Beine... Message... Ich hab drei Beine, okay. Ich hab drei Beine... So, mein erster offizieller Handel nach meiner Shop-Eröffnung. Eine Blutsamkeit spricht der Hartkirche 2700. Also, ich habe drei Beine...